Das Gedicht heißt Gefunden von Goethe, das kennen Sie bestimmt alle. Ich ging im Walde so für mich hin und nichts zu suchen, das war mein Sinn. Im Schatten sah ich ein Blümchen stehen, wie Sterne leuchtend, wie Euklein schön. Ich wollte es brechen, da sagt es fein, soll ich zum Welken gebrochen sein. Ich prob's mit all den Würzlein aus, zum Garten trug ich's am hübschen Haus und pflanzt es wieder am stillen Ort, nun zweigt es immer und blüht sofort. Und das hat Goethe für seine Christiane 1813 geschrieben. Da hat er sie 25 Jahre gekannt und kennengelernt haben sie sich im Park an der Illen. Vielen Dank.